Hallo und herzlich willkommen zu einer Runde Rocket League, zur Folge 3 von Rocket League mit der Dregge. Na, Band. Also mal kurz zu eurer Info. Ich bin aktuell Champ und die Dregge kurz vor Champ. Und da wollen wir es hin. 5 Siege hin. Du wirst nicht 5 Siege hinten. 7. Schön. Schade. Ich sehe das hier nicht ein. Perfekt. Junge, was eine gute Reingabe. Ja. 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 Doppelter Parasaurus. Ja, ein Iguanodon, ja. Er rammt mich. Egal. Er überspielt mich und dich auch. Er überspielt auch mich. Cool, haben wir gut gemacht. Toll, bin ich zufrieden mit unserer Leistung. Er täuscht erfahren. Ja, nicht mit mir. Die kommt nicht. Was ist das? Hast du? Musst du Hoffe nicht, aber ja, fast. Noch nicht. Okay. Danke für den Boost. Oh. Oh. Na. Unterschätzt das mal nicht. Unterschätzt das mal nicht. Oh, unterschätzt das mal nicht hier. Aber ich finde, wir spielen immer noch sehr gut eigentlich. Ja, auf aber besser. Das stimmt, vorher war es noch Mühe besser. Mühvoll. Schade. Ist noch da, Reingabe? Ah, die ist kacke. Obwohl. Ah, unterschätzt das mal nicht. Oh. Ups. Ein kleines Hoppala passiert. Aber als ob der geht. Junge. Das sehe ich halt nicht ein. Stimmt. Ja. So, ich bleibe jetzt wirklich hinten. Ich fahre gar nicht mehr nach vorne. Uff. Habe ich. Außer. Okay, der ist drin. Cool. Geil. Genau das wollte ich. Aber auch nur, weil der wieder verfehlt hat. Nur deswegen. Weil ich habe predicted, dass er ihn trifft und deswegen bin ich anders geflogen. Am Ball verfehlt deswegen. Lüge. Ich bleib hinten. Gut. Ich komme wieder mit. Ich fahr rein. Hab nicht genügend Boost dafür. Ja, hast du aber gut gemacht. Und jetzt ist es vorbei. Ja. Cool. Ganz, ganz tolle erste Nehmen wir Runde. einmal auf und Ehrlich? ist kaputt. Ich bin mir sicher, wir spielen jetzt wieder besser. Macht er nicht, hab ich. Ja. Nein, der kommt ganz anders, als ich gedacht habe. Was ist das jetzt schon wieder für ein Spieler? Einmal nehmen, egal was ich habe. Part 1. Ja, das hilft mir jetzt nicht weiter. Doch. Nee, eigentlich nicht. Ich weiß. Ich dachte, wir können dann Inch vielleicht hinkriegen. Schau, hier hast du nämlich rübergelegt, dann wollte ich Inchen und dann hast du ihn doch noch auf die Seite getan. Aber egal, das Also, ist wie ein gesagt, mich Tor. weggekickt von oben. Ja. Im Endeffekt fragt ja eh niemand, wenn es ein Tor ist. Perfekt. Ja. Den wir der haben. Oder auch nicht. Außer ich fliege verwirrend rein. Ja, dann. Ja, wunderbar. Perfekt. Das Antäuschen ist es. Ja, Und dann hier nochmal diese ganz komische Berührung. das ist eine gezielte Berührung, die ich hier verführe. Natürlich. Verführe vor allem. Ich mache jetzt meinen Special-Anstoß. Verführe. Ja, war mal wieder extrem special. Ein doofes Gefühl.
Er spielt den flachesten Ball, den man hätte spielen Ich können. hab's gewusst, aber. Also ich dachte, der kommt irgendwie auf eine Art hoch. Das ist ja wirklich... Natürlich. Ich gedacht, der kommt oben. Weil der ihn eigentlich, er hat ihn ja, hast du nicht gesehen, wie er ihn unabsichtlich nochmal berührt hat und dadurch ist er so auf den Boden Ja, gekommen. wo gehen im Grunde genommen? Ja, aber das war glaube ich gar nicht sein Plan. Ich glaube, er wollte so einen Aufsetzer machen. Schön. Ja, Okay. wunderbar. Mein Special Anschluss wieder. Ja, der ist natürlich wieder Special. Ja, das ist nur einziger. Sehr schön. Und der sitzt auch, glaube ich. Nee. Okay, der noch. Ja, er hätte gesessen. Schade. Der Rückpass war gut. Na du an? Hä? Hä? Oh, Junge. Egal. Mm. Unsere Kommentare bestehen bei mir nur aus Schade. Jo. Hammer. Und einfach nicht vertrauen. Ich hab dich nicht mal gesehen, dass du aktiv lebst. Aktiv lebst? Habe ich irgendwas geraucht? Ja. Aber gut, 5 geben auf. Wunderbar. Das war natürlich die erste Runde am Tag. Ist Das klar. heißt, ja, wollte ich auch sagen. Das ist die erste Runde heute gewesen. Ah, du stehst da nicht. Das ist ein Argument. Also dort, weiß ich nicht, wer da steht, aber es ist trotzdem ein guter Torschuss. Warte. Und dann ist er auch drin. Wunderbar. Ja. Aber diggig. Na, das ist uns eigentlich egal, das ist ein Champ, müssen wir jetzt sagen. Hashtag diggig. Da habe ich dich auch was mitgenommen. Das stimmt. Den Inch ich mit dir. Oh. Na Dann komm, sind wir einfach weg. ich wollte ihn Inch ist ein neuer Überbegriff halt dafür. hier auf dich. Nein, ja. Achso, du fährst einfach weg. Cool. Nee, der habe ich auch nicht gut. Also gar nicht. Aber der geht auch Nee, der gar geht nicht. doch gar nicht. Hm. Ah, das schätzt man nicht, ne? Cool. Ich habe keinen Boost. Stark. Ah, der geht nicht. Ja, und ich heiße Herbert. Also begonnen hast damit, dass du den Boost genommen hast und dann den Ball verfehlt. Und ich stehe da. Ja, aber nicht. das ist weitergegangen mit einem Verfehler hinten, der davor mit einem ich fliege über die Kante maximal drüber. Genau, so alles den Lauf genommen. Und jetzt- Das hat ich aus für mich. Oh, der ist echt nicht Okay, heute habe ich es echt nicht treffen. heute. Na, wirklich, heute. Schade. Dreh mal ganz langsam. Den hältst du hoffentlich. Mit was? Schade. Junge, aufgeben, wir sind gerade mal 2 hinten. Auf links. Ja, der ist viel zu leicht. Na, wollte ich auch sagen. Irgendwie ist die Wucht aber angekommen. Ja, hätte ich ihn mit Wucht geschossen, wäre er halt irgendwo gelandet und wahrscheinlich in unserem Tor wieder. Aber da ist die Wucht da. Und die reicht. Ja. Fürs 2:2. Digga, was bist du für ein kleiner Go, du kleiner Go, Digga. Digga, ich bin Mani. Ich lebe auf Dubai, Digga. Das ist meine Hut, weißt du? Ich hab nie Steuern gezahlt, Digga, weil ich bin arm, echt der Red, Digga. Okay. Jetzt muss er schreiben, eine Jesus, Digga. Digga, meine Jeez, kostet mal gerade mein Leben, Digga. Digga, ich zahle mehr Jeez, als du in deinem Leben Steuern gezahlt hast, Digga. Ich hab mir für 500 Millionen eine Wohnung in Dubai gekauft, Digga. Genau. Photoshop, Digga, war ein Joke, Digga. Ich werde immer hellwach, Digga. Scheiße, ich sitze mit dem Namen nur in R8, Digga. Photoshop, mach einfach. Warte, ich mach Ja. hellwach. Was? Jetzt. Hm. Jetzt. Oh, das war der, den Ah, ich ja. wollte. Besaßen. Bumm. Schade. Warum hörst du nicht auf mich? Hä? Du hast gesagt, ich soll ihn lassen? Ja, Warum? Prinzip. Stimmt. Ich habe verstanden, gesalzen. Und ich dachte mir so, der ist gut gesalzen. Was? Der Woher weiß- kommt der Gesalzen? her? Ich habe verstanden, ja, der ist gut gesalzen. Den kann ich nehmen, so auf die Art. Junge, einfach gesalzen. Aber der ist wirklich gesalzen, der ist Ist doch was? gesalzen. Der ist gesalzen. Einfach gesalzen. Ja, der war Gute gesalzen. Reingaben hier da. Ja, aber du salzt deine Reingabe. Ja. Mit extra Pfeffer und so. Hä? Ja. Salz mit Pfeffer? Wer kennt denn das?
Das ist hier... Ui! Ja, ich musste ihn so spielen, weil der Gegner sonst den zu uns geschossen hat. Und der ist auch gesalzen. Perfekt. Ich würze immer so schön für, gell? Ja, du würzt die einfach traumhaft. Du hast mir jeden aufgelegt, du hast 3 Vorlagen. Perfekt. Und da gehen sie auch auf 6-2. Ja, wunderbar. Ey. Oh. Oh no, what me, Mario? Was hast du jetzt mit deinem Mario anführen? Du Hab mal schon gegessen. hast einen Dreck. Der ist gesalzen. Gesalzen! Ah, du Wichser. Da war bei mir gepfeffert, gewürzt und alles sogar schon auf dem Ich Teller weiß. und du nimmst die Gabel und legst ihn noch daneben. Ja, genau daneben nicht. Du hast ihn serviert aber nur den Teller. Genau, ich hab den Teller serviert. Du hast ihn vorgesalzt. Du hast ihn gedeckt, den Tisch, und ich hab einfach... Was Oh, zum jo. Käse? Das erwarte ich schon, wenn du sowas hältst. Nee, der war viel zu sehr in der Ecke, fast nicht. Kann ich mir zu viel Wucht an. Schade. Jetzt müssen wir wieder ein Gegentor bauen. Wir müssen ein Tor bauen, kein Gegentor. Ein Gegentor verhindern. Aber wir haben das Tor wieder. Du hast ihn wieder gesalzen. Aber diesmal hast du auch noch gepfeffert. Ja, ich hab noch gepfeffert, aber der Salz ist halt von dir schon wieder... Was? Oh, Träumchen. Ja. Ich brate jetzt eine Hähnchenbrust. Ah, ich hab's Ui, schwarz lieber geworden. Schwarz. Zu lange der Braten. Okay, jetzt ist wirklich der Braten nicht mehr in der Röhre. Lassen. Und jetzt bitte in die Pfanne werfen. Geworfen. Wusste ich doch. Nochmal geworfen. Holla, ich bin gegen die Wand gefahren. Habe ich aber alles noch geregelt. Das Hähnchen ist noch nicht verbrannt. Warte. Dein Hähnchen, gut. Nee, Diesmal nee. ohne Soße. Ja, bisschen trocken, ne? Ui, hat er gehört. Nee, das ist mir zu blöd, bin ich ganz ehrlich. Kann kein Lachs verwerten. Zu viel Gräten drin. Kaviar! Kaviar einfach. Das ist dein Kaviar? Ich bin so es war ein verkohltes Hähnchen. Nee, Kaviar hat geschimmelt. Und Der er hat Kaviar. wirklich gefruchtet. Der hat wirklich geschimmelt, der Kaviar. Gut, Was? aber da gehe ich noch nicht rein. Da gehe ich aber Aber rein. jetzt. Der war absolut kacke. Wie sehr enttäuscht bist du von mir? 10 von Jetzt 11. bin ich enttäuscht von dir. Einfach meinen Ball nehmen. Da stand mein Name oben. Das Sogar wusste ich Vorname und Nachname, Drittname, Herbename. nicht. Ich wusste nicht, dass da dein Name draufsteht, hab weil ja du nichts gesagt, gesagt hast. Das war's auch wieder heute mit der Folge. Wir brechen das jetzt ab. Na, noch ist nichts verloren. Okay, jetzt ist alles verloren. Ah, wohl, Nö. wohl. Wobei, jetzt hat er auch eine angebrannte Soße. Und jetzt haben wir aber die angebrannte Soße und die brennt wirklich. Nee. Nicht hallo. Okay, doch nicht. Wir hätten noch ein Tuch überlegen können. Na. Na, Ui, fängt wieder an zu Tuch putzen. verbrannt. Neues Tuch. Und noch. Feuermelderregel. Ja. Oh, jetzt ist aber der Rauchmelder. Aber das Wasserregel. Der ist nicht gesalzen. Ich dachte, der ist gesalzen. Ging Der war- ins Obergeschoss. Hast vergessen Der zu Brand. salzen, ne? Feuerwehr wurde Und alarmiert jetzt- und sie jetzt- ist durchgefallen. Jetzt ist die Hütte abgebrannt. Ja. Ja, das war's dann auch an der Stelle mit der Folge. Wir danken euch natürlich fürs Zuschauen von Rocket League mit der 3 Folge 3 und schaut euch das letzte Video an. Das war No Man's Sky mit Alessandro. Folge 3 geht da rein. Habt einen schönen Tag. Haut rein. Ciao.